Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr da seid zu einer neuen Runde von Ermutigungen in der neuen Woche. Ich möchte euch heute in den Tag senden mit dem Lieblingslied meiner ältesten Tochter Lea. Lea ist am 4. Oktober 2018 verstorben und gestern hätte sie Geburtstag gehabt. Sie wäre 22 Jahre alt geworden. Ein schwieriger Tag für mich und auch für uns als Familie. Lea hatte ein Lieblingslied, das sie immer und immer wieder gesungen hat und das sie fast immer auf den Lippen hatte, wenn man sie sah. 10.000 Gründe. Und ja, mit diesem Lied Lea zu ehren, möchte ich euch heute in den Tag senden. Komm und lobe den Herrn, meine Seele sing, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Ein neuer Tag und ein neuer Morgen und wieder bring ich dir mein Lob, was heut vor mir liegt und was immer auch geschehen mag. Lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Komm und lobe den Herrn, meine Seele sing, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Du liebst so sehr und vergibst geduldig, schenkst Gnade, Trost und Barmherzigkeit. Von deiner Güte will ich immer singen. 10.000 Gründe gibst du mir dafür. Komm und lobe den Herrn, meine Seele sing, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Und wenn am Ende die Kräfte schwinden, wenn meine Zeit dann gekommen ist, wird meine Seele dich weiter preisen. 10.000 Jahre und in Ewigkeit, und wenn am Ende die Kräfte schwinden, wenn meine Zeit dann gekommen ist, wird meine Seele dich weiter preisen. 10.000 Jahre und in Ewigkeit. Komm und lobe den Herrn, meine Seele sing, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Bete den König an, komm und bete den König an. Ich wünsche euch einen guten Tag, ihr Lieben. Seid behütet, seid gesegnet. Passt gut auf euch auf, passt aufeinander auf und bis morgen.